Sein Lachen ist unwiderstehlich. Wenn du über andere lachst, kommen die sich dumm vor. Du musst ernst sein. Aber warum habt ihr mich denn dann Tim genannt? Und nicht ernst. Wenn die zwei bei uns wohnen, dann sind wir auch nicht mehr so alleine. Können wir nicht doch lieber einen Hund haben? Verkauf mir dein Lachen und du gewinnst ab jetzt jede Wette. Wir schließen einen Vertrag. Alles auf Halle, bitte. Du gewinnst ab jetzt jede Wette. Stimmt irgendwas nicht mit dir? Ich will mir lachen zurück. Ich will auch nichts mehr gewinnen. Jeder will gewinnen, Tim. Auf dem Foto lächelt er so komisch. Dabei lacht er nie. Der hat früher nur gelacht. Hat er da auch schon immer gewonnen? Ich zeig dir die Welt, wie sie funktioniert. Du hast hier viele neue Freunde, was? Wir dürfen heute nicht das Lachen stehlen. Wir haben doch einen Vertrag. Sie beobachten Tim Thaler und liefern mir jeden Tag ein Protokoll darüber, was der Knabe so treibt. Wir müssen uns wenigstens verbreiten. Die Fette mit dem Hut, die du jetzt übst. Mit jeder Wette, die der Junge gewinnt, verliert er ein Stück seiner Seele. Tim, du kannst dein Lachen wiederkriegen. Tim Thaler oder das verkaufte Lachen. Na, Frau Bebber? Ihr fresst mir ja den ganzen Kuchen an. Demnächst im Kino.